Du bist es. Ja, nur du. Weißt du, jeden Tag war ich im Krankenhaus und sah, wie sie langsam von uns ging. Ich dachte, wie zur Hölle soll ich nur dieses dämliche Kind großziehen? Diesen hyperaktiven kleinen Bastard, der mir mein ganzes Leben ruiniert. Du bist schuld. Ja, du Styles. Du hast sie umgebracht. Hörst du mich? Du hast deine Mutter getötet. Und jetzt tötest du mich.